Einige Eigenschaften unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam. Seine Moral, sein edler Charakter. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde an die gesamte Menschheit, die bis zum Tag des jüngsten Gerichts kommen werden, als eine vorbildliche Person und als ein Führer, der den rechten Weg aufzeigt, gesandt. In dieser Hinsicht hatte er die höchsten moralischen Qualitäten. Im edlen Koran verkündet Allah, der Allmächtige: O Gesandter Allahs, du bist fürwahr von edler Natur. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam verkündete: Mein Schöpfer hat mich wohl gesittet, fürwahr, er hat mich auf die beste Weise wohl gesittet. In einem anderen Hadith sagt er Folgendes: Zweifellos wurde ich geschickt, um den edlen Charakter zu vervollständigen. Eines der Bittgebete, das unser Prophet sallallahu alaihi wasallam an Allah richtete, war wie folgt: O Allah, mache meinen Charakter schön, wie du auch mein Äußeres schön gemacht hast. Eines der Kriterien, ein guter Mensch und ein guter Muslim zu sein, ist die gute Moral. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Folgendes über den Zusammenhang zwischen einem Muslim, den Glauben und der Moral, den edlen Charakter, gesagt: Der edelste aller Gläubigen in Bezug auf den Glauben ist derjenige mit der besten Moral, dem besten Charakter. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war eine Person, die alle Eigenschaften auf menschlichem Gebiet, die als gut und schön, tugendhaft und nützlich gelten, in sich vereint hat. Sein Leben und seine Prinzipien dienen weiterhin nicht nur als Leitfaden für Muslime, sondern auch für Nichtmuslime. Die edle Moral, die eines der Grundthemen des Individuums und der Gesellschaft ist, war wie ein Juwel, das unser Prophet sallallahu alaihi wasallam immer auf die schönste Weise an sich trug. Jetzt werden wir versuchen, einige der moralischen Eigenschaften unseres Propheten näher zu betrachten. Verlässlichkeit, Vertrauenswürdigkeit. Eine der auffälligsten und wichtigsten Charaktereigenschaften des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam war es, dass er eine zuverlässige Person war. Dieses Merkmal an ihm hat sich weder vor noch nach seinem Prophetentum geändert. Er war aufgrund seiner Zuverlässigkeit in der Zeit der Jahiliyya, vorislamischer Zeit, als Muhammadul Amin, Mohammed der Vertrauenswürdige, oder einfach als Al-Amin, der Vertrauenswürdige, bekannt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, dessen Hauptachse seines Lebens die Ehrlichkeit und Wahrhaftigkeit waren, war eine Person, der sogar jene, die ihn umbringen wollten, ohne zu zögern ihr Eigentum anvertrauten. Die Tatsache, dass er kurz vor seiner Auswanderung in einer der schwersten Stunden seines Lebens das Eigentum anderer Leute, das ihm als Amana anvertraut wurde, Ali übergab, damit dieser die Güter an die Eigentümer übergibt, ist ein wichtiges Beispiel dafür, wie wichtig ihm das Prinzip Amana, das Anvertraute, zu wahren war. Als der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam ungefähr 20 Jahre alt war, schloss er sich der Bewegung Hilful Fudul an, die gegen Unterdrückung und Ungerechtigkeit in Mekka gegründet wurde. Er stand nicht auf der Seite des Stärkeren, sondern auf der Seite des Rechtsbesitzers und kämpfte gegen die Ungerechtigkeit. Er war im Handel tätig und erregte als ehrlicher Händler Aufmerksamkeit. Mit 25 Jahren diente er als Schiedsrichter am Streit zwischen den hohen Persönlichkeiten des Quraisch, um nach der Restauration der Kaaba den Hajarul Aswad, schwarzen Stein, an seinem Platz anzubringen, und gewann erneut das Vertrauen der Menschen, indem er das Problem mit einem fairen Urteil zu aller Zufriedenheit löste. Ein wahrer Muslim ist jemand, von dessen Händen und Zunge die Menschen in Sicherheit sind. Er unterstrich dies mit seinem Hadith: Wer uns täuscht, der gehört nicht zu uns. Er verkündete: Ein Heuchler hat 3 Eigenschaften. Wenn er spricht, so lügt er. Wenn er etwas verspricht, hält er sein Versprechen nicht ein. Wenn ihm etwas anvertraut wird, beschädigt er es, übt Verrat, fügt Schaden zu, enttäuscht die Menschen. Sogar seine Feinde schätzten die Aufrichtigkeit und Ehrlichkeit unseres Propheten. Der byzantinische Kaiser Heraklius, der das Einladungsschreiben des ehrenwerten Propheten zum Islam erhielt, lud die Mekkaner zu sich ein, die sich für Handelsgeschäfte in Syrien aufhielten, um weitere Informationen über ihn einzuholen. Abu Sufjan, der Führer der Polytheisten, gehörte zu den Mekkanern, die vor dem Kaiser auftraten.
Als der Kaiser die Mekkaner fragte, wie Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Gesellschaft bekannt sei, sagte Abu Sufjan, er sei als Al-Amin bekannt, das heißt als eine zuverlässige Person. Daraufhin erklärte der Kaiser, dass die Eigenschaften, die ihm über unseren Propheten berichtet wurden, nur einem Propheten gebühren